Wenn am Abend die Ruhe einkehrt, ist es immer am schönsten, die Promenade an der Makadi-Bucht zu besuchen oder abzugehen. Diese Promenade verbindet unsere 4 Hotels an dieser wunderschönen Bucht. Kommt mit, wir gehen jetzt zusammen diesen Weg und schauen uns einmal an, was da so los ist. Es ist eine ganze Menge los. Wir starten daher hinten jetzt in Höhe des Waterworld, also des Grand Waterworld, unseres Familienhotels. Man sieht da gleich, die Promenade ist eigentlich gesäumt, rechts immer von den privaten Strandabschnitten der jeweiligen Hotels, allerlei Shops und links auch immer wieder verschiedene Bars und Restaurants, die zu gewissen Tageszeiten offen oder geschlossen sind, je nach Plan. Wir sind jetzt auf Höhe des Waterworlds, des Familienhotels, wo sich jetzt der Strand geleert hat und die Leute Richtung Abendessen gehen oder bereits beim Abendessen sind. Es ist jetzt immer recht eine angenehme Zeit zum Bummeln. Es ist ein bisschen kühler und die Ruhe kehrt ein. Und vor allem vom Licht ist wunderbar. Die Sonne geht ja hinter den Hotels im Wüstengebiet von Hurghada unter. Und wir sind auf Höhe des Waterworlds nach wie vor, wo wir oben jetzt dann das erste à la carte Restaurant sehen, das La Terrazza, das italienische Restaurant des Waterworlds, wo man dann gegen Vorreservierung am Abend essen kann. Und herunten haben wir ein Spezialitätenrestaurant Los Amigos, unser mexikanisches Spezialitätenrestaurant. Und wie gesagt, rechts immer der jeweilige Strandabschnitt zu den jeweiligen Hotels. Links oben das italienische Restaurant, herunten der Biergarten, der heute nicht geöffnet ist. Wir kommen langsam, jetzt wechselt das Hotel sozusagen. Links geht es jetzt dem Ende zu beim Grand Waterworld und wir starten mit unserem Adult-Only-Haus, dem Makadi Spa. Das, was man da schon von hinten ein bisschen sieht. Ja, immer wieder werden Wegweiser darauf hinweisen, wo man überall dahin spazieren kann. Wie wir ja wissen, gibt es hinter den Hotels die Makadi Mall mit unseren Bazars, Shops, Supermarkt und der Boutique. Also man kann sich da eigentlich kaum verlieren. Es geht dann da immer so runter, verschiedene Wege zwischen den Hotels, die sehr schön angelegt sind. Rechts noch eine Beachbar, links, jetzt sind wir schon auf der Höhe des Makadi Spa. Wir starten da auch schon gleich auf Höhe des Spas. Links das Jasper-Restaurant, eines der exklusivsten Restaurants in dieser Bucht. Und da sind wir auf Höhe Eingang von der Spa im Makadi Spa, der was jetzt mittlerweile schon wieder über ein Jahr offen hat und sich großer Beliebtheit erfreut aufgrund der vielen, vielen verschiedenen Anwendungsmöglichkeiten und ein super Hammam und so weiter. Immer da oben bis zu diesem Holzgebäude ist dieses Spa-Bereich. Oben sind immer Massageräume und herunten ist ein schöner Nassbereich. Oben sehen wir jetzt schon ein weiteres Restaurant des Makadi Spa, das sogenannte Shimmers mit à la carte Mittagessen in einer wunderschönen Lage mit tollem Meerblick. Wirklich herrlich zum Sitzen da oben. Rechts beginnt jetzt dann der private Strandabschnitt vom Makadi Spa. Alles immer sehr sauber gepflegt, die Gärten, kein Müll. Also da wird wirklich geschaut, dass das passt.
immer nur für das Mercadi Spa, wo wir jetzt dann wirklich das Infinity Pool abbrechen sehen sozusagen, wo man bis an die Kante schwimmen kann und vom Pool aus idealen Meerblick erleben kann. Da kommt ein Golfbuggy mit Arbeitern. Und wir sind jetzt so richtig auf Höhe des Mercadi Spas. Wunderschön angelegtes Hotel, rechts der Strandabschnitt des Mercadi Spa. Es öffnen sich da vorne jetzt einige Spezialitätenrestaurants des Hotels, wo jetzt einige Menschen schon dinieren. Und zwar links sind wir da im Steakhouse, ein wahnsinnig beliebtes Restaurant, nur gegen Vorreservierung. Und wenn man Spezialitäten-Steaks haben will, muss man sogar einen Tag vorher reservieren, damit das Fleisch richtig gut vorbereitet werden kann. Man sieht, da kommen die Leute gerade essen. Und eine Tür weiter ist das mediterrane Fischrestaurant Maziskos. Also noch immer Mercadi Spa. Das endet schön langsam jetzt und geht über in unser altbewährtes, langjähriges und beliebtes Mercadi Palace Hotel, wo wir jetzt sozusagen durch den Pavillon marschieren. Und dann beginnt die Anlage des Mercadi Palace. Rechts wieder einige Bars und Geschäfte, Künstler. Dann auch wieder die Wege zurück Richtung Mercadi Mall und Shops hinter den Hotels. Dann haben wir da den Fotografen, der für viele ganz wichtig ist, eine Beauty Lounge, eine Lemon Bar, die haben jetzt schon zu. Rechts der Abschnitt des Strandes vom Mercadi Palace. Die wirklich sehr nett angelegte Lemon Bar ist das. Und dahinter, wo die Sonne gerade hinter dem Hotel verschwindet, das ist das Mercadi Palace. Mit einigen Shops, die was jetzt noch ein bisschen offen haben, obwohl die Ruhe langsam einkehrt, bevor dann nur mal am Abend die Leute nach dem Essen die Promenade abgehen. Und wie man sieht, rechts sind genug Schirme und Liegen für unsere Gäste. Da findet immer eigentlich jeder sein Platzerl. Vom Optiker bis zum kleinen Supermarkt ist alles da zum haben. Und es ist ein ziemlich fließender Übergang vom Mercadi Palace, das was ein bisschen da zurückversetzt ist, in das neu renovierte Grand Mercadi, das was so mit da vorn gleich beginnt. Man sieht das auch, dass da einiges gemacht worden ist, dass sich der Stil ein bisschen verändert. Die neuen Bars. Man sieht jetzt da schon sehr, sehr schön das neue renovierte Grand Mercadi auf der linken Seite. An der Bauart wurde nichts geändert, es wurde neu überstrichen und neu angelegt. Rechts haben wir jetzt ein Starbucks-Café. Und wir wechseln jetzt in den Grand Mercadi-Bereich. Auf der rechten Seite auch die Bühne für Strandpartys und Stranddisco, je nach Programm des jeweiligen Hotels. Und links haben wir dann ein neues Restaurant. Das griechische Restaurant steht kurz vor der Eröffnung. Und der weitläufige, wirklich sehr, sehr große Strand des Grand Mercadi. Und eine frühabendliche Stimmung kann man da jetzt genießen am Weg zum jeweiligen Restaurant oder Spezialitätenrestaurant, was man sich halt ausgesucht hat. Da gibt es auch verschiedene Sonnenliegen. Also
Wie gesagt, schon das Grand Macadi ist sehr weitläufig aufgrund der Bauart, sehr niedrige, maurischer Stil, die Poolanlagen dazwischen, die Swim-Up-Zimmer, was wir in den Hotelvideos super ersichtlich zeigen können. Auf der rechten Seite die neue Beach Bar, Breeze, des Grand Macadi Hotels. Und man riecht schon, wir nähern uns dem Hauptrestaurant. Schon langsam, und man sieht im Hintergrund, da vor uns eigentlich nicht im Hintergrund, sondern vor uns schon den Steg, der sozusagen das Ende der Macadi-Bucht unserer 4 Hotels bedeutet. Ein sehr, sehr netter Spaziergang. Und da haben wir ein weiteres Restaurant, den Mexikaner beim Grand Macadi. Der sehr, sehr gut besucht heute ist. Und es sieht wahnsinnig viele Strandinseln für die Gäste, damit ja jeder da einen Platz hat. Hinter dem mexikanischen Restaurant befindet sich dann ein bisschen zurückversetzt das Island der Italiener. Da hinten dann. Und hier wäre auf der linken Seite auch noch der Miniclub des Grand Macadi. Der Spielplatz ist, das Kinderbecken, der aber jetzt dann schon außer Betrieb bald ist. Auf der rechten Seite haben wir ein traditionelles Café, Strandlokal mit Wasserpfeifen, das Fahrtent, das Zeltlokal. Und auf der linken Seite, da wird heute gegrillt, das große Hauptrestaurant des Grand Macadi. Also eine wirklich wunderschöne abendliche Stimmung mit viel Ruhe und vielen Gerüchen. Und wirklich schön zum Abgehen. Also alles, was das Herz begehrt. Wir schauen jetzt zum Schluss wieder auf den Strand an, den 75 Meter langen Steg bis zur Riffkante, der jetzt natürlich am Abend dann gesperrt wird. Und so haben wir mit einem Shop, den letzten Shop, hallo, das Ende erreicht.